Wie du Hauptschnur und Fluorocarbon am einfachsten verbindest. So, sehr simpel. Hauptschnur, Fluoro. Nehm die Hauptschnur zuerst, leg das Fluorocarbon drüber und mach eine einfache Schlaufe. Zack. Jetzt geh ich da ein paar Mal durch die Schlaufe durch. Mach ein paar Umdrehungen. Drei, vier, fünf. Das passt. Befeuchten, anziehen, zum schönen kleinen Knoten. Zack. Jetzt befasse ich mich mit der Hauptschnur. Auch hier lege ich nochmals genau die gleiche Schlaufe. Wirklich einfach. Auch hier geh ich durch die Schlaufe durch. Drei, vier Mal. Zack. Befeuchten. Und jetzt wird's richtig geil. Seht ihr die zwei Knoten? Jetzt zieh ich da einfach dran. Und die zwei Knoten gehen zueinander. Als ob sie sich lieben würden. El Pombofest kann losgehen.